Was machen wir jetzt? Jetzt tun wir, das wären wir wirklich da. Shit. Scheiße, ich habe so Angst. Ah! Gegner! Das letzte Mal Das ist ein Gegner, Samuel! wird alles geben. Du Ich bin Finderschwein! tot, Nein, ich wer sind sterbe. Gegner? Was für ein Land? Also deine Theaterkünste sind also sehr miserabel. Nick, schnell, wie wir aber. Ah! Oh, ah! Ah, ich bin aufgestanden. Ah, mein Fuß, ich bin Stacheldraht gestanden. Fuck. Nick, Nick, Samuel. Weiter, weiter. Oh, Achtung, er hat Achtung, Weg gemacht. Landungsflugzeug, Landungsflugzeug. Duck dich! Vielleicht kannst du das Landungsflugzeug abschiessen. Komm, wir gehen zurück und probieren es aus. Ey, man kann es wirklich. Aber es macht dann, glaube ich, keinen Schaden. Also. Doch, safe. Irgendwann stürzt es ab. Achtung, Ah, ja. die landet. So Kill sie. Geil, es brennt. Du musst sie killen. Wo? Oh ja, Schnell. Der Gegner ist überall. Ich bin tot. Nick! Ah! Mein Bauch! Nick! Mein Bauch! Samuel! Hilf mir! Hilf dir! Au! Nick! Ah! Ich Mein Rücken! Danke, Samuel! Ah, ich bin tot! Samuel! Ich brauche Morphium. Komm! Ran! Ja, oh mein Gott! Ich habe in der Ich einfach letzten Minute. gestorben. Flashback. Ich verstecke mich jetzt in der Knarre. Samuel, siehst du mich? Siehst du mich? Ja, da, schau, chillen wir da. Ja, wir sind einfach drunter. Aber Achtung, du darfst nicht so quer sein, sonst sieht man dich nicht. Easy. Oh, da ist einer. Annen. Ah nein, das ist. Weg, Alter, weg! Du bist einfach unter mir, oder? Ja, Mann, Ah, ja, ich bist seh du. dich Ich sehe das Gewehr unter. Oh, da, links, rechts. Achtung, er sieht uns. Aber er kann uns nicht treffen. Kann er nicht? Ah nein. Oh nein, ich pack aussen dran. Ey, man kann einfach reinlaufen, willst du mich verarschen? Ah, ist das geil! Alter. Oh, da ist er. Oh, warte, da ist einer bei mir vorbeigelaufen, Alter. Ist das geil, Alter! Wir verstecken uns im Drecksgeschütz, Alter.